Moin und ein herzliches Willkommen auf Siras Desserts. Mein Name ist Jan Sirakowski und in diesem Video zeige ich dir Schritt für Schritt, wie du eine asiatische Spezialität zubereitest. Und zwar Honigbananen im Kokosmantel. Das Rezept, was ich dir zeige, ist für 4 Portionen. Die Zubereitungszeit sind 25 Minuten. Das Rezept findest du auch nochmal unten in meiner Beschreibung. Als erstes fängst du mit den Bananen an. Nimmst du 2 reife Bananen, schälst die. Die Bananen schneidest du der Länge nach auf. Dazu nimmst du die Banane, stellst die aufrecht auf, schneidest die rein, ohne dass die Banane bricht, einmal der Länge nach entlang schneiden. Als nächstes die Bananenhälften in der Mitte halbieren. Die Bananen gibst du jetzt in eine Auflaufform oder einen Teller, wie immer du möchtest, legst die da hinein. Und zwar so, dass die Schnittfläche nach oben zeigt. Jetzt nimmst du dir eine Limone, halbierst die und nimmst den Saft von 2 Esslöffeln und beträufelst damit die Bananen. Die Bananen stellst du erstmal zur Seite. Dann nimmst du dir eine kleine Schüssel und tust 2 Esslöffel Akazienhonig hinein. Oh, hast du das gesehen? Als nächstes benötigst du eine frische Ingwerknolle, die einmal schälen, und zwar die Menge von 1,5 Teelöffel. Am besten machst du das, wenn du mit einem Messerrücken einfach die Schale abschabst. So hast du am wenigsten Verlust. Jetzt nimmst du dir eine feine Reibe und reibst einen halben Teelöffel frisch geriebenen Ingwer hinein zu den Akazienhonig. Als nächstes nimmst du dir eine Orange und davon brauchen wir den Abrieb von einer halben Orange. Darauf achten, dass du nur das Orange von der Orange abreibst und nicht das Weiße, denn das Weiße enthält Bitterstoffe. Jetzt die Orange mit dem Messer halbieren und den Saft einer halben Orange hinzufügen. Das mit dem Schneebesen gut verrühren. Die Bananen nehmen und mit dieser Marinade mit einem Pinsel die Bananen einreiben. Nicht zu geizig, schön einpinseln. Wenn du die eine Seite fertig hast, umdrehen. Und von der anderen Seite ebenfalls. Ist nicht schlimm, wenn der ganze Saft da mit drin einzieht. Das ist wichtig, dass halt überall die Marinade auf den Bananen ist. Die Bananen lässt du jetzt für 15 Minuten in der Marinade durchziehen. In der Zwischenzeit nimmst du dir ein hohes Gefäß. Dann brauchst du das Eiweiß von 2 Eiern der Klasse M, am besten kalt aus dem Kühlschrank, tust die hier hinein, eine Prise Salz und schlägst die mit einem Handrührgerät an. Nicht ganz steif schlagen, sondern nur so halb steif, wenn überhaupt. Wie gesagt, das Eiweiß nur halb steif schlagen, nicht zu fest. Dann nimmst du dir einen flachen Teller oder wie ich eine Auflaufform und gibst 2 Esslöffel Speisestärke hinzu, wie zum Beispiel Kartoffelstärke oder Maisstärke. Dann brauchst du 100 Gramm Kokosflocken, die ebenfalls in ein Gefäß geben. Dann nimmst du die Bananen und panierst die. Am besten ist, du machst dir eine Panierstraße und stellst die Sachen hin, genauso wie ich. Als erstes die Bananen, die Speisestärke, das angeschlagene Eiweiß, Kokosflocken und einen Teller zum Ablegen. Als erstes nimmst du die marinierten Bananen, wendest die in der Stärke,
tauchst sie in das geschlagene Eiweiß. Und dann in die Kokosflocken hinein. Gut andrücken. Und auf den Teller legen. Und das führst du fort, bis alle Bananen paniert sind. Wenn du die Bananen fertig paniert hast, stellst du dir die an den Herd, nimmst dir eine Pfanne und gibst 4 Esslöffel Erdnussöl hinein und erwärmst es nicht, dass es raucht, denn die Kokosflocken verbrennen recht schnell. Um zu sehen, ob das Erdnussöl in der Pfanne heiß genug ist, nimmst du dir einen Holzlöffel, tauchst ihn ins Öl und wenn es Blasen schlägt, so wie hier, ist das Öl heiß genug. Jetzt nimmst du die panierten Bananen, nicht alle auf einmal, und brätst die von beiden Seiten schön goldbraun. Das machst du so lange, bis alle Bananen schön ausgebacken sind. Mal gucken, wie, siehst du, die nehmen sehr schnell Farbe an, also dann auch recht schnell wenden. Wenn die Bananen ein bisschen dicker sind, so wie die hier, und blass ist, dann ruhig auch mal auf die Seite legen, dass da auch Farbe rankommt. Wenn die von beiden Seiten goldbraun angebraten sind, dann nimmst du dir einen Teller, gibst Küchenpapier drauf und gibst die gebackenen Bananen hier drauf, damit das Fett abtropfen kann. Die fertig gebackenen Bananen nehmen, auf einen Teller anrichten. Mit etwas Puderzucker bestreuen. Fertig sind die Honigbananen im Kokosmantel. Bon Appetit! Sehr lecker, die Honigbananen im Kokosmantel. Dazu passt wunderbar eine Weinschaumsoße und für Kinder Schokoladeneis. Wie das hergestellt wird, findest du oben rechts in meiner Playlist unter Desserts. Und da wirst du fündig. Ich wünsche dir viel Spaß und Erfolg bei der Zubereitung. Lass es dir schmecken. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Bis dahin, make it happen und tschüss!